Salam alaikum, ihr Lieben. Willkommen auf meinem Kanal zu einem neuen Gesundheitsvideo von mir. Jeden Tag einen frischen Salat mit Sprossen, fermentiertem Gemüse und selbst hergestelltem Joghurt und Biogemüse als vollständige Mahlzeit auf leeren Magen zu verzehren, wäre stark zu empfehlen, um wenigstens ansatzweise an die wichtigen Mikronährstoffe zu gelangen, die wir für eine stabile Gesundheit benötigen. Und damit diese tägliche Hauptmahlzeit auch wirklich schmeckt und uns nie langweilig wird, ist ein leckeres und dabei gleichzeitig auch gesundes Salatdressing das A und O und fast das Wichtigste an dem täglichen gesunden Salat. Deshalb zeige ich euch heute wieder ein sehr leckeres und gesundes Salatdressing. In einen gesunden Salat gehören auf jeden Fall Sprossen und dann natürlich das übliche Biogemüse. Einen halben Apfel gebe ich auch immer hinein und dann kommen natürlich viele frische, gesunde Biokräuter aus meinem kleinen Garten hier auf meinem Balkon. Hier pflücke ich jetzt den Sellerie. Je mehr Grünzeugs wir in den Salat geben, umso besser für unsere Gesundheit. Und für die Entgiftung, mein Video zum Entgiften mit Chlorophyll, das verlinke ich euch hier oben nochmal. So ist Chlorophyll beispielsweise außerordentlich hilfreich bei der Blutbildung und es unterstützt die Entgiftung von krebserregenden Substanzen wie Schimmelpilzgiften und Schwermetallen zum Beispiel und ist gut für den Darm und behebt so manche Hautprobleme. Unter anderem, ja, und hier pflücke ich halt jetzt noch verschiedene Arten von Kräutern wie Petersilie, Kerbel und hier das Kraut der Unsterblichkeit, welches sich jeder sehr leicht auf dem Balkon heranziehen kann. Am vorteilhaftesten für die Gesundheit, weil am enzymreichsten ist das Gemüse, welches man direkt nach der Ernte verzehren kann. Deshalb kann ich nur jedem empfehlen, sich im Sommer einen kleinen Garten auf dem Balkon heranzuziehen. Dazu, wie ich das mit meinem Balkon gehandhabt habe und wie ich die Hochbeete erstellt habe, werde ich inshallah noch in der Zukunft ein Video erstellen. Die erste und wichtigste Zutat für dieses gesunde Salatdressing stellt die Nori-Alge dar. Hier in Form von einem gepressten Algenblatt. Meistens benutzt man sie zum Rollen von Sushi, aber man könnte sie eben auch auf diese Weise klein schneiden und in den Salat geben. Grundsätzlich sind alle Algenarten, sofern sie von Bioqualität sind oder aus Wildsammlung stammen, sehr gesund. Sie führen dem Körper eine Vielzahl bioaktiver, leicht verfügbarer Vitalstoffe in konzentrierter Form zu. Insbesondere der hohe Anteil an Folsäure, Vitamin B12 sowie an leicht verwertbarem Eisen ist bemerkenswert. Unter anderem ferner kommt die Schale einer Bio-Zitrone hinzu, die voller Vitamin C steckt. Und die gleiche Zitrone werden wir dann auch entsaften und diesen Saft dann dazugeben. Mit dieser stabilen Zitruspresse geht das super einfach. Einen Link dazu kann ich euch gerne an meine Pinnwand heften. Die Zitrone an sich ist schon ein Heilmittel. Die Zitronenschale war zum Beispiel ein Bestandteil von Pestmedikamenten im 17. Jahrhundert. Gerne verlinke ich euch hier oben nochmal meine Zitronen-Knoblauchkur, die sehr effektiv gegen Verkalkungen der Gelenke und Gefäße eingesetzt werden kann. Als weitere Zutat haben wir eben gerade Bio-Erdnussbutter hinzugegeben. Jetzt kommt noch Sojasauce hinzu. Anstelle der Sojasauce könnte man Tamarin nehmen. Als nächstes kommt ein Teelöffel von der gesunden Miso-Paste hinzu. Die fermentierte Würzpaste aus Soja und Getreide soll einer der Gründe sein, dass es in Japan so viele Hundertjährige gibt. Hier ist meine Natursalzsole zu sehen. Anstelle von der Sojasauce oder Tamarin könnte man zum Salzen des Dressings stattdessen lieber diese Natursalzsole verwenden. Die wäre um einiges gesünder als die Sojasauce. Ein Video zur Gesundheit der Natursalzsole werde ich euch hier oben nochmal verlinken. Als weitere Zutat kommen dann Hefeflocken hinzu, die recht hohe Mengen an B-Vitaminen enthalten. Ein wenig Wasser kommt noch hinzu und dann habe ich noch meine gesunde Kurkuma-Paste, die ich immer für die goldene Milch benutze, hinzugegeben. Die habe ich immer im Vorrat und die passt super gut in jedes Salatdressing. Ferner habe ich dann noch meinen selbstgemachten Kokosjoghurt hinzugegeben. Wie man den herstellt, das Video dazu kann ich euch hier oben nochmal verlinken. Der bringt aufgrund der probiotischen Bakterien nochmal sehr viel Gesundheit in dieses Dressing, aber auch einen sehr leckeren Geschmack. Ferner gebe ich dann noch einen Teelöffel Bio-Honig hinzu für die Süße und dann habe ich ebenso einen Teelöffel von dem Ingwer-Kurkuma-Honigferment hinzugegeben. Der gibt dem Dressing nicht nur eine sehr gesunde Note, sondern auch einen leckeren Geschmack. Mein Video zu dem Knoblauch-Honig und Kurkuma-Ingwer-Honigferment werde ich euch hier oben nochmal verlinken. Und das waren auch schon alle Zutaten für dieses leckere, gesunde Dressing, das jetzt einfach im Vitamix püriert wird. Beim Probieren habe ich dann allerdings festgestellt, dass es etwas zu salzig war, weil ich eben sowohl die Sojasauce als auch die Natursalzsole zum Salzen hinzugegeben hatte.
Euch möchte ich daher empfehlen, nur eins der beiden hinzuzugeben, und deshalb hatte ich hier nochmal mit dem selbstgemachten Kokosjoghurt nachgeholfen. Und danach war das leckere Salatdressing dann perfekt im Geschmack. Um es dann sowohl portionsweise in Gläsern abzufüllen, wo es sich gut einige Tage im Kühlschrank hält, sodass man auch jeden Tag dann ein leckeres, gesundes, fertiges Dressing für den Salat zur Hand hat, als auch um es gleich frisch für den Salat zu benutzen. Mit diesem leckeren und gesunden Dressing wird jeder Salat dann zu einem richtigen Geschmackserlebnis, sodass man sich jeden Tag auf einen großen Salat als Hauptmahlzeit freuen kann. 2 meiner anderen Salatdressings, die ich schon hochgeladen habe, werde ich euch hier oben auch nochmal verlinken. Empfehlen kann ich daher jedem, einen großen Salat als alleinige Mahlzeit auf leeren Magen täglich zu verzehren und mindestens 1 Stunde danach zu warten, bevor man etwas anderes isst, damit alle Mikronährstoffe darin vom Körper aufgenommen werden können und sich nicht mit anderem Essen vermischen, wodurch der Speisebrei viel länger im Magen liegen würde, dort zu gären anfangen würde und so verhindert wird, dass die meisten Mikronährstoffe aufgenommen werden. Und was nochmal die Vorteile von Algen in der Nahrung betrifft, so unterstützt ihr hoher Basenanteil den Körper effektiv beim Ausgleich des Säure-Basen-Haushaltes, ihr hoher Chlorophyllgehalt erhöht den Sauerstoffgehalt im Blut, ihre enzymatische Aktivität unterstützt den gesamten Stoffwechsel, sie haben eine hohe antioxidative Wirkung auf den Organismus, da sie eine Fülle an schützenden Substanzen anbieten, und dem Phycocyanin, der blaue Farbstoff in den Algen, wird eine besonders immunfördernde Wirkung zugeschrieben, und zwar die Stimulierung der Lymphozytentätigkeit. Ja, damit ist das Video beendet. Wenn es euch gefallen hat und von Nutzen war, dann würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben freuen und wenn ihr das Video teilt. Vergesst auch nicht, das Glockensymbol zu betätigen, damit ihr kein Video in der Zukunft von mir verpasst. Liebste Grüße, Salam alaikum, eure Mariam.